Bonjour liebe Leute, herzlich willkommen hier im Doc für eine neue Emission Blick auf Europa. Ich will euch heute, wir sind heute zu Brüssel, ich will euch heute ein paar Themen, die an der Aktualität sind, ganz kurz umreißen, ganz kurz nachbringen, was geschwätzt ist, was an den einzelnen Arbeitsgruppen, an den Arbeitskreisen geschwätzt ist. Das ist ja so, dass wir eine Woche, wo die Arbeitskreise zusammenkommen von allen Fraktionen, wo dann noch an TVP heute feier, wo dann noch die einzelnen Sujets diskutiert gehen, angeschnitten gehen, präsentiert gehen, an ich meine, wo dann eine Fraktionsmeinung sich gebildet wird, aber wo an engem Stommer da mit der Meinung auch Pläne für die Woche drauf vorbereitet wird. Nächste Woche, wie gesagt, Pläne zu Straßburg, da gehen all die Sujets zusammen aufgestimmt, hier laufen die Vorbereitungsarbeiten, die richtig parlamentarischen Arbeiten, und zu Straßburg selber haben wir ja dann einen Debat über das Sujet an die Aufstimmung. Ich hatte gesagt, 4 Arbeitskreise sind am Transport. Ein Transport ist ein Arbeitskreis, den mit Wirtschaft und Umwelt an dem Arbeitskreis ist. Dann haben wir noch Außenbeziehungen. An den Außenbeziehungen diskutieren wir im Moment ganz viel über die Ukraine, natürlich, Russland, Beziehungen zu Russland. Aber auch im Ordre du jour für die nächste Woche steht Palästina. Wie gehen wir mit Palästina um? Es sind immer mehr Memberstaaten, die den Staat Palästina anerkennen. Gibt es eine europäische Perspektive? Gibt es eine Meinung darüber? Wie gesagt, die nächste Woche diskutiert, dann noch aufgestimmt. Dann haben wir noch eine Krise über Justiz, wir haben eine über Budget und Strukturpolitik. Budget ist auch ein Sujet, das ganz aktuell ist, nicht mehr spielt wie gestern. Haben wir, wie gesagt, an eine Einigung gefunden, mit dem Conseil, eine Einigung, die noch auf ganz wackelige Füße steht, die noch an einer ganz seidenen Pfoten hängt, die trotzdem aber schon eine ganz gute Piste ist. Und auch das wird noch diskutiert, und auch das wird dann die nächste Woche aufgestimmt gehen. Ihr wisst, dass eine Schlichtung gescheitert war für 14 Tage, und die Kommission müssen eine neue Proposition auf den Tisch legen, und die schenkt dann, wie gesagt, zu einem gemeinsamen Konsens zu kommen, für das, wie gesagt, das Budget für die nächsten 12 Monate auf europäischer Ebene. Bei mir am Studio ist aber, das ist für mich ganz wichtig, der Henniko Schöpfches. Ich meine, ich brauche den eigentlich nicht mehr vorzustellen. Ihr kennt es alle gut. Trotzdem ganz kurz ein paar politische Mandate, die der inne hat. Also wie seht ihr dafür, die Vorburgermeister von Walfer, von der großen Gemeinde Walfer, über deputierten Minister auf verschiedene Bereiche, ganz viele Ministerien. Dann aber für allem ganz wichtige Posten, das echte Bürger vom Land, Chamberspräsidentin. Ich meine, das sind die Hauptetappen. Dann natürlich auch hier am Europäischen Parlament ein Mandat auf verschiedene Kommissionen, wo man noch vielleicht drauf kommen zu schwätzen. Am Staatsrat. Also ich meine, ihr seht, politisch Leben kann ich so, über 30, 40 Jahre, was eine Experienz am Anfang durchstellt, die nicht zu überbieten ist. Und dafür bin ich immens froh, wie gesagt, für auch den Henniko Schöpfches heute zu begrüßen. So eine Sendung läuft ja auch ganz viel für seine Gäste. Und ich meine, da haben wir heute ganz viel Chance. Guten Morgen, Erna. Guten Morgen, no, merci. Ich so, merci, das ist für mich ein Pläsier. Und ich wollte eigentlich, wie gesagt, ich hatte es kurz vorgestellt, mit dem Mandat hier am Europaparlament, was war das hauptsächlich von Bereichen, wo du aktiv warst, was für Kommissionen, was für politische Domänen, Aktivitäten hast du derzeit von 2004 bis 2009 eigentlich da geholt? Also ich war an die Kulturkommission genannt gehen. Und ich habe aber dann noch die Umweltkommission und die Forschungskommission ITRE noch dabei gewählt, weil ich schon am Anfang gemerkt, die Knochen habe ich die heute gemerkt, dass an den Domänen, wo die Europäische Union noch Kompetenzen hat. Und die Kultur hat keine Kompetenzen, sie kann keine Direktive machen. Ja. Sie kann just vom Wunsch äußern. Sie hat auch die Tür vom interkulturellen Dialog lanciert, und ich Rapporter, da war ich Rapporter von dem Jahr. Aber sie kann am Anfang nicht die richtige Gesetzgebung erledigen. Das ist an den anderen Kommissionen nicht gewesen. Da war Environnement, da waren ganz brennende Sujets im Ordre du jour, wie der Klimawandel, damals schon, Direktive über Pestiziden, über die wir zuletzt das vor in der Chambre aufstimmen. Und dann war an der Forschungskommission ITRE, da war das 7. Kaderprogramm für die Forschung.
Do huet demols Parlament d'Initiativ geholt gehabt fir de Conseil européen de la Recherche an d'Lewen ze rufen fir ze so wir mussen noch an der Forschung de Forscher selber eng Tribün ginn an Deciioun iwwer dat wat geforscht gëtt. Omal vun de Forscher selber firbringe lussen, fir dat net mat polisch Intereen do mat interferieren. Wir sinn do zu enger ganz guter ze Summenerbecht kom an schmengt Zter hier ass d'Forschung an Europa op stabile Fëis, net zulächt durch den Forschungsrot, méi och durch den European Institute of Technology, den demals de Präsident Barroso proposéiert gehät huet. Das natürlich lo eng froh geht et mat Europa weiter. Wir sinn alle Goeten do besuercht, wann man awer Tendenz hunn fir dat klenkt ze reden, wat ha geschickt. Ja, ich meine, das ist ein Punkt, den uns auch ganz viel beschäftigt. Es gibt immer viel, wir müssen mehr an Forschung, wir müssen mehr an die Innovation investieren. Und er hat gesagt, in Heinz, so, dass Länder dem nicht so nachgehen, dass sie auf diese Programme justement spuren. Ich meine, am Ende wie am Environnement war ja auch die Direktiv REACH, war ja auch ein ganz umstrittenes Sujet, was aber auch ein ganz wichtiger Schritt war, damals bestimmt an der Mandatsperiode von den 5 Jahren, wo es da aktiv war. Allerdings, weil REACH, der da se Meilenstein gewircht, demals all Menschen dagegen gewährt hat, dass Europa gefüllen, do eng allgemein gültig Regulation op bebringen an Haut seet all Mënsch de System vu REACH, wéi Chemikalien an den einzelne Betrieber behandelt ginn, a wéi se dann noch an engem offene März treiert ginn, dat das durch die Prinzipien déi REACH entwickelt huet, dat das huet sech stabiliséiert. Do sinn viel umweltpolitische Maßnahmen och zum Drohe kommen. An dem Sinn, als später dann alles das, was an der Direktiv von den Pestiziden, besonders an der Regulation, zu der kommen, als vielleicht ein bisschen mehr traurig zu gucken, weil ich stellen halt fest, wo wir 2009 am Januar das Parlament aufgestimmt hat über eine Regulation, weil am Anfang eine Gesetzgebung ist, ja, die erkraft ass die net brauch. Gesetz ze gin net wie eng Direktiv. Ja. Januar 2009 hat das Parlament aufgestimmt iwwer een Text. Ich war Co-Rapporteur do an dat war guten Text. Den ass awerrecht am November 2009 an de Journal offiziell kom. Dat heißt, war fir Drun am Fong an enger Vakuum. Ja. Wo en vielleicht vermuten kann, dass nach der den oder hat anderem gelaufen was, wie zum Beispiel, dass die Produkte eine Verlängerung kriegen von der Kommission jeden Text, den sie verbieten soll, erkräft, wäre also wo Lobbyismus am drüber. Und du dann von keinem noch gefragt, was da geschieht mit dem Text. Ich meine, das wäre eine Konsideration, die das Parlament sich mal echt müsste angucken. Ich meine, wir hatten schon mal darüber geredet, dass die berühmten droit de regard am Anfang, wo das Parlament wirklich, sind ganz viele so Sachen, wo wir eine Gesetzgebung machen, wo wir auch große Zufriedenheit haben, wenn das aufgeschlossen ist, dass wir endlich noch einen langen Prozess, eine Einigung gefunden haben, wo wir da so, okay, lo geht das sei weh, aber wo das eben nicht sei weh geht. Das heißt, wo wir am Anfang feststellen müssen, und das ist ja auch ein ganz gutes Beispiel, mit dieser ganzen Trinkwasserproblematik, wo wir feststellen müssen, dass Länder das nicht so umgesetzt haben, wie wir uns das vorgestellt haben bei der Verabschiedung. Und durch den berühmten droit de regard, wo wir am Anfang müssten, nach einer gewissen Zeit gucken, haben die das umgesetzt, haben sie es ordnungsgemäß umgesetzt und so fort. Ich meine, das ist etwas, wo wir müssen darauf schaffen. Ich gehe nicht nur davon aus. Ich weiß aber noch nicht, wie ich mich da anlehne. Also ich meine, viele von uns haben so die Überlegung, und wir müssen da einen gemeinsamen Weg finden, für das anzuwenden. Das sind zwei Sachen, so einfach so aus dem Stehschrift. Das ist mal bei allen nationalen Gesetzgebungen. Da gibt es ein Datlimit, wann sie müssen publiziert gehen. Ja. Wenn ein ganz klar kann werden, dass ein Text, den das Parlament gestimmt hat, nicht publiziert, dann wird am Anfang das Parlament seine Arbeit
fir näicht gemer. Also das Parlament mis dafir sorgen, dat en Délai Delai ganz de kurz sind. Publikation dran Ja. gibt. Natürlich kann das Europaparlament nicht in einzelnen Ländern Vorschriften machen, was sie applizieren. Das ist aber bei einer Regulation so, dass der Bürger klar kann gegen seine Regierung, wenn so ein Text nicht umgesetzt wird. Und da könnt ihr natürlich zusammenspielen mit den nationalen Parlamenten. Ja. Wie weit schafft das Europaparlament, Nationalparlamenter zusammen auf der konkreten Gesetzgebung? Eng Zweetsäte, dats awer d'Iwerdenken vun de Prozeduren, déi d Parlament sich selber gëtt, mis d Parlament net do an dem legislativen Prozess kucken, dat och nieft dem droit de regard vun den negenen Texter und droit de Kontrolle kim. All Parlament wat demokratisch gewählt ass soll méger Menung no och seg Kontrollfunktionun vis-à-vis vun den Institutionen voll a ganz ausüben können. Am legislative Bereich ass dat fir d' Europaparlament net de Fall. Da sind net die Nationalparlamenter, die am Fond Gesetzgebung, die am Europaparlament gemerkt gëtt, missten kontrollieren. Ich so missten. Weil auch do huet den Hans dat Gefühl, ja, Europa, dat so weit wächt, dat geht als alles nicht tun. Und wann en awer vum Bierger ausguckt. Leiit Fronst haut fir wäders dann du net schon ebs gemerk in an de Pestiziden. Ja. Ma sinn ëmmer hin 10 Joer am Gang doiwwer ze diskutieren. Da mëcht d'Europaparlament Appppes. An der gëtt dat net ëmgesät. Ja. Ich meng dat erkläert vill Frust, den Leiit opbausen hunn vis-à-vis vun Europa. Und ich leider nicht verstehen, weil dat, du hast mit Recht gesagt, die Nationalparlamenter, das beinhaltet ja nicht nur die Majoritätsparteien, sondern das beinhaltet ja auch die Oppositionsparteien, Ja. die eigentlich ja auch ihre Rolle dort zu spielen haben. An die Regierung müssten konkret immer darauf hinweisen, hey, da haben wir nicht umgesetzt, da sind Lakunen, da sind Ungereimtheiten. Wir müssen da unbedingt etwas machen. Also das heißt, also Parlament insgesamt für Betrifft auch die Zivilgesellschaft. Ich gebe so, dass Europa ist nicht eine Sache, die nicht mehr von den Politikern soll beurteilt gehen. Europa soll auch von den Bürgern kritisch, aber auch gerecht und justifiziert analysiert gehen. Und da haben wir natürlich ein Problem, wenn wir verschiedene Zeitungen lesen, da sehen wir, dass ganz stark das, was von Europa kommt, durch eine nationale Brille geguckt wird. Wenn ihn aber den Leuten erklärt, ja, die an die Probleme können wir nicht mehr gemeinsam umgehen, dann ist am Anfang Europa die Lösung und nicht das Problem. Richtig, ja, ja. Ich meine, das ist ganz vielleicht die Initiative dafür zu rufen von der neuen Kommission, die am Anfang gesagt hat, sie geben eine Analyse machen und sich auf große Punkte fokussieren, wo wir wirklich mehr Europa brauchen, an der Energie, an der Führung, am Klimawandel, aber vielleicht die Sachen für sich an die Lächten, an das Lächt reglementieren, die Regulierungswut, die wir am Anfang haben, für dem Bürger sein, all das zu regulieren, das muss man wirklich sehen lassen, weil dafür haben die Leute, dafür haben die Bürger mit Recht kein Verständnis. Vielleicht noch per rapport zu der Zeit, wo du hier aktiv warst als Europadeputiert, an dem, was den Traité von Lissabon, der Vertrag, als von Möglichkeiten gehen hat. Ich meine, das Parlament hat ja dadurch mehr Pouvoir gekriegt. Wir so natürlich, dass das ein gut Sache ist, gesagt, ein von Bausen, den eine immens große Erfahrung hat, gesagt, den das auch so. Als Parlament dadurch mich stark gehen, holen wir genug von unseren Rechten vor oder könnte man noch mehr aktiv gehen auf verschiedene Bereiche? Das Parlament hat ganz sicher durch Lissabon mehr Pouvoir gekriegt. Der will aber nicht vergessen, 2004 hatten wir eine Erweiterung. Es sind 10 Länder beigekommen. Ja. Und dann noch 2, Rumänien und Bulgarien 2007. Also das war ein immenser Effort, den hier im Parlament gemerkt hat, für da auf eine gemeinsame Linie mit den neuen Ländern zu kommen. Die größten Herausforderungen, das ist, dass wir uns auch bewusst sind, wo die neuen par rapport zu den früheren Ländern kulturell drin sind. Was die großen Unterschiede sind am Funktionieren. Das sind Leute, die kommen teilweise
aus vom Kommunismus oder Diktature geprägte Staaten, dat de natürlich an mënsche Sachen eng an Approchen. Dat muss verstoen mé mat Lissabon hummer als e Kompromiss gin, mir wäre fir drin am vung méi ambitiös. Wir hatten en Traité firgelecht. Wir wollten e grossen einheitlichen Traité fir die 11 Gründungsstaaten. Wir hunn dun awer mat Lissabon de Kompromiss gemerk, weil England, weil Franzosen an Holländer dem Traité net zugestimmt. Mun an dem Lissabon-Vertrag vielleicht manchmal Ulas ginn, dat d Länder sich bësse kënne rauspicken, wat ze wëllen a wat ze net wëllen, wie zum Beispiel Charte des droits fondamentaux ass vun Engländer net gut geheescht ginn. Dat hecht mir sinn nëmi so fest einheitlich, wie mir sinn méi an eng diversifizéiert Approch kom. Mir hunn awer de nationale Parlament Matspruchrecht ginn. Am méger Minen ass de gréste Problem, de mat do hunn, dat ass fir de richtige Weg ze fannen fir die Nationalparlamenter an der europäesch Politik mat anzubannen. Do geht et net doer, wann en pummel am Jor en gros Reunion heimmecht, wo en dann eng gezielten Delegatioun nëmmen haier an d'Institutionioune bringt, méch menggen do ass an de Länder ganz viel Knachenerbecht ze machen. Da muss ich so, da mir zu Lützeburg an die letzte Zeit auch als Gedanke gemacht, wir haben an die Richtung auch die Kommission, die parlamentarische Kommission von der Chambre Affaires étrangères et européennes, haben wir eigentlich so gestaltet, dass wir konnten ja da immer partizipieren, und wir haben es so gemerkt, dass all einmal am Monat meindech wirklich europäesch Sujeten mat eis zu summen, auch vun eis den Input bruechket, wo wir hier diskutieren, an wer die kann besser machen, an wat die gross Enjeux sind, wat die gross Defie sind. Also ich meine, dass wir da eng Formel von tun, die schon viel besser funktioniert wie die letzten Jahre. Vielleicht noch schüss zum Schluss, wie gesagt in dat oder wat as lobessen so de Kontakt den awer nach besteht heim am Parlament. Ich mengen, dass du heibers ass eng formidabel Sach, wie ass die Rolle sinn die Ancien nach an enger Format agebunden, wat ass den ihr Mission eigentlich nach Hai? Ja, mir jo Verein den echt former Members als ancien Membre, mir kënne nach Hairan hunn noch nach een Zugang zum Parking. Mir sinn puermal am Joer ze summe fir Assemblée Générale, fir na Leiit ze beginnen. Mir hunn Funktionioen nach, well et gëtt regelmäßig Opruf gemer und Ancien fir entweder de Roter Konferenzen halen ze goen oder och Wahlobservateur ze sinn. Also wann en sich vëll nach bedeeligen, dann huet en do eng ganz flott Plattform. D'Erfärung, die en ha krit, am Fogehall deet et mir bësse leet, ich wär an fin de Parcours, hun ha soviel beigeleiert. Schummer gesot, eigentlich miss den enker Hai wär orré an die Nationalpolitik mat all dem, wat vun Hai wees, wat fir Drun vielleicht net so aus direkter Hand mat krit huet. An do wär nach vielleicht ein kleint Umdenken mal neidig wéien dann Leute, die enger am Europaparlament wären oder enker zurück an die Nationalpolitik krit fir dat ze mat all ihrem Wissen do sich auch können abbringen am Sinn vun der Herausforderung, die die Europäische Union für uns alle Gute bedeutet. Also mir sind jedenfalls froh über all die Erfahrungen, die dir gesammelt wird an all den Jahren, wann dir op so ein Tag kommt wie haut, an mir gesinn ist, mit tauschen Eis aus. Ich meine, das ist auch für Eis aktiv, für Eis, ich so nur für mich persönlich, weil ich ja noch nicht so lange an dem Job da dran bin, das ist immer immens wichtig, für sich auf die Manier auszutauschen. Ich war froh, wie gesagt, dass der Heimweis, dass zu dem Gespräch heute ist, dass der Eisen Leid rüberbräucht, ein bisschen, was Enjeux sind, was den große Erfahrungen bedeutet. Und nächste Woche sind wir zu Straßburg, wie gesagt, das Woche immer präpariert, nächste Woche zu Straßburg. Ganz viele große Sujets, die im Mode de Jeu sind, die man nachfüllen am Laufe von der Straßburg-Woche 4 Kröchte, 4 Jahre erfüllen, evakuieren, für, wie gesagt, das nächste Jahr mit ganz neuen Melan umzugehen. Ich soll nicht merci für das Nachgucken und ich wünsche euch noch einen schönen Abend bis zur Einkehr. Merci.